Grüezi miteinander, herzlich willkommen zum Tierparkwetter an dem Wochenende, wo es wieder praktisch ist, alles wie sich das gehört. Der Freitag, zuerst noch warm und ziemlich warm, schon fast wieder Sommer. Später kommen wir dann am Freitag Nachmittag und Abend gereikert und zum Teil auch Glitter. Und dann ist das Ganze vorbei, neue Luft ist hier, schöne klare Luft ist hier. Der Samstag knapp unter 20 Grad, der Sonntag schon wieder knapp über 20 Grad. Sonne und Wolken gemischt und nichts mehr Nasses vor, aber am Wochenende, man sagt zwar schon, es macht nichts, es ist schon angenehm. Und die Kinder kommen mit den normalen Hosen auf die Rutsche, es ist nicht so ein Gewurstel mit den Regenhosen usw. Also von daher wieder eine optimale Angelegenheit. Erst auf den Sonntagabend geht es nach und nach wieder zu, kommt Winden und dann richtig Montag wieder neue Regen. Aber dann ist auch das Wochenende schon wieder vorbei. Kurzum, ideales Tierparkwetter das Wochenende. Zufriedene Tiere, zufriedene Menschen. Bis dann, auf Wiedersehen. Zufriedene Wirkung. Wenn Sie die vernüngekollig sind,